neu kennt durch euren Trainer, Coach D. Codes Dan. Grüßt euch Leute, es geht weiter mit der Musikalität. Wie können wir unseren Körper also noch besser auf die Musik einstimmen? Das eine oder andere Gehör ist sowieso nicht immer gleich für das eine wahrnehmbar oder nutzbar. Deswegen ist es so, dass wir halt ganz gerne als Freestyler dann auf unterschiedliche Ebenen gehen. Entweder ist es halt der Beat Right, was wir im vorigen Video gelernt haben, was heißt dem Beat zu folgen, oder dem Beat Rhythmus, das wir auch nennen Beat Attack. Dann wäre das letzte, was ich mit euch heute behandeln wäre, der Beat Freak. Und das, Leute, ist definitiv etwas, was mir persönlich mehr Spaß macht, denn das geht nämlich richtig gut auf die Effekte ein eines Songs. Und das wären natürlich Experimentell-Songs oder sowas wie Trap, gar nicht so verkehrt, weil die haben auch definitiv eine Art viel mehr, wie soll ich sagen, ich sage dazu immer mehr so Spielkastenmöglichkeiten. Man hat wirklich viele unterschiedliche Klänge und Sounds, auf die ich da gerne eingehen möchte. Kurz nochmal zu sagen, Beat Right, Beat Attack, Beat Freak sind Begriffe, die ich einfach mal aufgeschnappt habe. Die sind ziemlich cool, die Begriffe, die erklären es ganz gut und das würde man sonst auch anders benennen, wie zum Beispiel Taktfolgen, Taktrhythmusfolgen und Effektenfolgen. Man kann es also verdeutschen oder wir bleiben beim Beat, denn versuchen den auch noch sozusagen später nochmal zu killen, aber dazu wird es noch ein anderes Video geben. Zuerst erstmal Freak, Leute. Alles, was ihr hört, was jetzt außerhalb des Rahmens eines Taktes läuft, also außerhalb des Basses, des Snares, ja, und dabei meine ich nicht jeden Bass und jeden Snare, sondern es muss aus dem Wiederholungsrahmen gehen. Alles das wäre gut für den Beat Freak. Das heißt, das kann man nutzen, wie zum Beispiel den Rap, wenn er unterschiedlich rappt, unterschiedlich schnell, unterschiedliche Rhythmen dazu einbringt. Oder halt auch Gesang, wenn es mal besonders hoch geht, wenn sie hoch singt oder er oder runter oder tief oder halt gewissen Flow halt gibt. Ja? Darauf kann man eingehen. Man kann aber auch auf Klänge, Melodien im Hintergrund oder halt auch im Vordergrund arbeiten. Der Takt gibt uns eine Art Tempo vor. Aber das, was der Freak an sich ausmacht, ist denn dass man halt versucht, so das zu machen, was vielleicht nicht gleich offensichtlich ist. Man muss wirklich gut reinhören. Dazu habe ich euch mal von NCS einen Track hier drin, das wird in der Beschreibung mit landen, der Name, oder woher ich den Song habe oder die Quelle oder was auch immer, werde ich mit reinpacken und da könnt ihr dann auch mal üben und mal gucken, wie das so war. Aber natürlich auch hier in diesem Video. Ich mache mal den Beat an und versuche euch das zu zeigen. Also, es wird immer ein paar knackige Bewegungen geben, die sich dann mehr auf den Takt bewegen, aber ich versuche mich mal jetzt weniger darauf zu konzentrieren, sondern vielmehr auf die Effekte. Also Leute, gucken wir uns das mal an. So, ihr habt es jetzt bestimmt gemerkt, also man sah bei mir jetzt nicht unbedingt immer diesen perfekten Rhythmus. Ja? Man ist dann halt mal schneller oder langsamer, je nachdem, was die Musik euch für ein Gefühl der Bewegung verschafft. Jeder Track hat natürlich seinen eigenen Stil der Bewegung, die man da setzen könnte. Aber jeder Tänzer hat auch seinen eigenen Stil. Ich zum Beispiel setze sehr gern ein bisschen mehr in Crump rein, was halt da, möchte ich sagen, fast überall seinen Daumen auflegt. Denn egal was für ein Stil ich tanze, da sieht man immer noch diese Mischung da drin und natürlich Charakteristik. Also Leute, jeder ist anders. Deswegen gibt es die Styles, deswegen werden wir sie alle trainieren, nur damit ihr euch dann besser kennt und ja, und dann halt das irgendwann nutzbar zu machen für die Musik, auch rein intuitiv, wie ich zum Beispiel gerade zu dem Beat. Also, nochmal, die Bässe sind nicht immer verkehrt,
aber sie sind jetzt nicht immer im Freak mit drin, nicht immer. Manchmal gibt es auch so ganz schnelle, wie ich es vorhin hier so gezeigt habe, ja, da kann man natürlich gut eingehen und das könnte man ja in den Freak mit reinrechnen. Ja. Deswegen ist das auch voll okay, wenn ihr da sozusagen auch mal eskaliert. Versucht die Musik immer für euch nutzbar zu machen, aber auch andersrum, es den Leuten oder die Zuschauer oder eure Kunst sozusagen so ein bisschen zu zeigen, was ihr hört, sieht man dann auch. Okay Leute, das war's zu dem Video, ist ein bisschen kompliziert, das Stuff definitiv, aber wenn ihr es begriffen habt, ein paar Mal geübt habt, alle Moves darauf mal probiert habt, auch zu freaken, dann merkt ihr, wow, ja, das ist voll mein Ding oder eher nicht so, ist eine schwierige Nummer. Okay, bleibt dran, Leute, und bleibt gesund. Macht's gut. Ciao.